Das schauen wir uns jetzt im Detail an. Bei der Berufsunfähigkeitsversicherung handelt es sich um eine Risikoversicherung, die im Falle einer dauerhaften Berufsunfähigkeit eine monatliche Rente leistet und Ihnen damit ein regelmäßiges Einkommen sichert. Wichtig zu erwähnen, eine private Berufsunfähigkeitsvorsorge ist gleich aus mehreren Gründen sinnvoll. Erstens, der Anspruch auf eine staatliche Berufsunfähigkeitsrente ist oft nur eingeschränkt gegeben bzw. an Mindestversicherungszeiten gekoppelt.